Das Buch der Bilder von Rainer Maria Rilke. Die Blinde. Der Fremde. Du bist nicht bang, davon zu sprechen? Die Blinde. Nein, es ist so ferne. Das war eine andere, die damals sah, die laut und schauend lebte, die starb. Der Fremde. Und hatte einen schweren Tod? Die Blinde. Sterben ist Grausamkeit an Ahnungslosen. Stark muss man sein, sogar wenn Fremdes stirbt. Der Fremde. Sie war dir fremd? Die Blinde. Oder sie ist's geworden. Der Tod entfremdet selbst dem Kind die Mutter. Doch es war schrecklich in den ersten Tagen. Am ganzen Leibe war ich wund. Die Welt, die in den Dingen blüht und reift, war mit den Wurzeln aus mir ausgerissen. Mit meinem Herzen schien mir, und ich lag wie aufgewühlte Erde offen da und trank den kalten Regen meiner Tränen, der aus den toten Augen unaufhörlich und leise strömte, wie aus leeren Himmeln. Wenn Gott gestorben ist, die Wolken fallen. Und mein Gehör war groß und allem offen. Ich hörte Dinge, die nicht hörbar sind. Die Zeit, die über meine Haare floss, die Stille, die in zarten Gläsern klang und fühlte, nah bei meinen Händen ging der Atem einer großen weißen Rose. Und immer wieder dacht ich, Nacht und Nacht, und glaubte einen hellen Streif zu sehen, der wachsen würde wie ein Tag, und glaubte auf den Morgen zuzugehen, der längst in meinen Händen lag. Die Mutter weckt ich, wenn der Schlaf mir schwer hinunterfiel vom dunklen Gesicht. Der Mutter rief ich, »Du, komm her! Mach Licht!« und horchte. Lange, lange blieb es still und meine Kissen fühlte ich versteinen. Dann war's, als säh ich etwas scheinen. Das war der Mutter wehes Weinen, an das ich nicht mehr denken will. Mach Licht, mach Licht! Ich schrie es oft im Traum. Der Raum ist eingefallen. Nimm den Raum mir vom Gesicht und von der Brust. Du musst ihn heben, hochheben, musst ihn wieder den Sternen geben. Ich kann nicht leben so mit dem Himmel auf mir. Aber sprech ich zu dir, Mutter? Oder zu wem denn? Wer ist denn dahinter? Wer ist denn hinter dem Vorhang? Winter? Mutter, Sturm? Mutter, Nacht? Sag! Oder Tag? Tag. Ohne mich! Wie kann es denn ohne mich Tag sein? Fehl ich denn nirgends? Fragt denn niemand nach mir? Sind wir denn ganz vergessen? Wir? Aber du bist ja dort. Du hast ja noch alles nicht. Um dein Gesicht sind noch alle Dinge bemüht, ihm wohlzutun. Wenn deine Augen ruhen und wenn sie noch so müd waren, sie können wieder steigen, meine schweigen. Meine Blumen werden die Farbe verlieren. Meine Spiegel werden zufrieren. In meinen Büchern werden die Zeilen verwachsen. Meine Vögel werden in den Gassen herumflattern und sich an fremden Fenstern verwunden. Nichts ist mehr mit mir verbunden. Ich bin von allem verlassen. Ich bin eine Insel. Der Fremde.
Und ich bin über das Meer gekommen. Die Blinde. Wie? Auf die Insel hergekommen? Der Fremde. Ich bin noch im Kahne. Ich habe ihn leise angelegt an dich. Er ist bewegt. Seine Fahne weht landein. Die Blinde. Ich bin eine Insel und allein. Ich bin reich. Zuerst, als die alten Wege noch waren, in meine Nerven ausgefahren von vielem Gebrauch, da litt ich auch. Alles ging mir aus dem Herzen fort. Ich wusste erst nicht wohin, aber dann fand ich sie alle dort. Alle Gefühle, das, was ich bin, stand versammelt und drängte und schrie an den vermauerten Augen, die sich nicht rührten. Alle meine verführten Gefühle. Ich weiß nicht, ob sie Jahre so standen, aber ich weiß von den Wochen, da sie alle zurückkamen, gebrochen und niemanden erkannten. Dann wuchs der Weg zu den Augen zu. Ich weiß ihn nicht mehr. Jetzt geht alles in mir umher, sicher und sorglos. Wie Genesende gehen die Gefühle, genießend das Gehen. Durch meines Leibes dunkles Haus. Einige sind Lesende über Erinnerungen, aber die Jungen sehen alle hinaus. Denn wo sie hintreten an meinen Rand, ist mein Gewand von Glas. Meine Stirn sieht, meine Hand las Gedichte in anderen Händen. Mein Fuß spricht mit den Steinen, die er betritt. Meine Stimme nimmt jeder Vogel mit aus den täglichen Wänden. Ich muss nichts mehr entbehren jetzt. Alle Farben sind übersetzt in Geräusch und Geruch, und sie klingen unendlich schön als Töne. Was soll mir ein Buch? In den Bäumen blättert der Wind, und ich weiß, was dorten für Worte sind, und wiederhole sie manchmal leis. Und der Tod, der Augen wie Blumen bricht, findet meine Augen nicht. Der Fremde leise. Ich weiß.